Neben dem Brunnen stand die Ruine einer alten Steinmauer. Als ich am nächsten Abend von meiner Arbeit zurückkam, sah ich von Weitem meinen kleinen Prinzen da oben sitzen mit der abhängenden Beine, und ich hörte ihn sprechen. »Du erinnerst dich also nicht mehr?« sagte er. »Es ist nicht ganz genau hier.« Zweifellos antwortete ihm eine andere Stimme, da er erwiderte, »Doch, doch, es ist wohl der Tag, aber nicht genau der Ort.« Ich setzte meinen Weg zur Mauer fort, ich sah und hörte niemanden. Dennoch erwiderte der kleine Prinz von Neuem, »Gewiß, du wirst sehen, wo meine Spur im Sand beginnt. Du brauchst mich nur dort zu erwarten. Ich werde heute nach dort sein.« Ich war zwanzig Meter von der Mauer entfernt und sah noch immer nichts. Der kleine Prinz sagte noch, nach einem kurzen Schweigen, »Du hast gutes Gift. Bist du sicher, dass du mich nicht lange leiden lässt?« Ich blieb stehen. Das Herz presste sich mir zusammen, aber ich verstand noch immer nicht. »Jetzt geh weg«, sagte er. »Ich will hinunterspringen.« Da richtete ich selbst den Blick auf den Fuß der Mauer, und ich machte einen Satz. Da war zum kleinen Prinzen emporgereckt, eine dieser gelben Schlangen, die euch in dreißig Sekunden erledigen. Ich wühlte in meiner Tasche nach meinem Revolver und begann zu laufen, aber bei dem Lärm, den ich machte, ließ ich die Schlange sachte in den Sand gleiten, wie ein Wasserstrahl, der stirbt, und ohne allzu große Eile schlüpfte sie mit einem leichten, metallenen Klirren zwischen die Steine. Gerade rechtzeitig kam ich zur Mauer, um ein kleines Kerlchen von einem Prinzen in meinen Armen aufzufangen. Er war bleich wie der Schnee. »Was sind das für Geschichten? Du sprichst jetzt mit Schlangen?« Ich hatte ihm seinen sonnengelben Schal abgenommen, ich hatte ihm die Schläfen genetzt und ihm zu trinken gegeben, und jetzt wagte ich nicht, ihn weiter zu fragen. Er schaute mich ernsthaft an und legte seine Arme um meinen Hals. Ich fühlte sein Herz klopfen, wie das eines sterbenden Vogels, den man mit der Flinte geschossen hat. Er sagte zu mir, »Ich bin froh, dass du gefunden hast, was an deiner Maschine fehlte. Du wirst nach Hause zurückkehren können.« »Woher weißt du das?« »Ich hatte ihm gerade erzählen wollen, dass mir gegen alle Erwartungen meine Arbeit geglückt sei.« Er antwortete nicht auf meine Frage, fuhr aber fort. »Auch ich werde heute nach Hause zurückkehren. Das ist viel weiter. Das ist viel schwieriger.« Ich fühlte wohl, dass etwas Außergewöhnliches vorging. Ich schloss ihn fest in die Arme wie ein kleines Kind, und doch schien es mir, als stürzte er senkrecht in einen Abgrund, ohne dass ich imstande war, ihn zurückzuhalten. Sein Blick war ernst. Er verlor sich in weiter Ferne. »Ich habe dein Schaf und ich habe die Kiste für das Schaf und ich habe den Maulkorb.« Und er lächelte schwermütig. Ich wartete lange. Ich fühlte, dass er sich mehr und mehr erwärmte. »Kleines Kerlchen, du hast Angst gehabt.« Er hatte Angst gehabt, ganz gewiß. Aber er lachte sanft. »Ich werde heute Abend noch viel mehr Angst haben.« Wieder lief es mir eisig über den Rücken bei dem Gefühl des Unabwendbaren, dieses Lachen nie mehr zu hören. Ich begriff, dass ich den Gedanken nicht ertrug. Es war für mich wie ein Brunnen in der Wüste. »Kleines Kerlchen, ich will dich noch lachen hören.« Aber er sagte zu mir, »Diese Nacht wird es ein Jahr. Mein Stern wird sich gerade über dem Ort befinden, wo ich letztes Jahr gelandet bin.« »Kleines Kerlchen, ist es nicht ein böser Traum, diese Geschichte mit der Schlange und der Vereinbarung und dem Stern?« Aber er antwortete nicht auf meine Frage. Er sagte, »Was wichtig ist, sieht man nicht.« »Gewiß.« »Das ist wie mit der Blume. Wenn du eine Blume liebst, die auf einem Stern wohnt, so ist es schön, bei Nacht den Himmel zu betrachten. Alle Sterne sind voll Blumen.« »Gewiß.« »Das ist wie mit dem Wasser. Was du mir zu trinken gabst, war wie Musik, die Winde und das Seil. Du erinnerst dich. Es war gut.« »Gewiß.« »Du wirst in der Nacht die Sterne anschauen. Mein Zuhause ist zu klein, um dir zu zeigen, wo es sich befindet. Es ist besser so. Mein Stern wird für dich einer der Sterne sein. Dann wirst du alle Sterne gern anschauen. Alle werden sie deine Freunde sein. Und dann werde ich dir ein Geschenk machen.« Er lachte noch. »Ach, kleines Kerlchen, kleines Kerlchen. Ich höre dieses Lachen so gern. Gerade das wird mein Geschenk sein. Es wird sein wie mit dem Wasser. Was willst du sagen? Die Leute haben Sterne, aber es sind nicht die gleichen. Für die einen, die reisen, sind die Sterne Führer. Für andere sind sie nichts als kleine Lichter. Für wieder andere, die Gelehrten, sind sie Probleme. Für meinen Geschäftsmann waren sie Gold. Aber alle diese Sterne schweigen. Du, du wirst Sterne haben, wie sie niemand hat. Was willst du sagen? Wenn du bei Nacht den Himmel anschaust, wird es dir sein, als lachten alle Sterne, weil ich auf einem von ihnen wohne, weil ich auf einem von ihnen lache. Du allein wirst Sterne haben, die lachen können. Und er lachte wieder. Und wenn du dich getröstet hast, man tröstet sich immer, wirst du froh sein, mich gekannt zu haben. Du wirst immer mein Freund sein. Du wirst Lust haben, mit mir zu lachen. Und du wirst manchmal dein Fenster öffnen, gerade so, zum Vergnügen. Und deine Freunde werden sehr erstaunt sein, wenn sie sehen, dass du den Himmel anblickst und lachst. Dann wirst du ihnen sagen, ja, die Sterne, die bringen mich immer zum Lachen und sie werden dich für verrückt halten und ich werde dir einen hübschen Streich gespielt haben. Und er lachte wieder. Es wird sein, als hätte ich dir statt der Sterne eine Menge kleiner Schellen geschenkt, die lachen können. Und er lachte immer noch. Dann wurde er wieder ernst. Diese Nacht, weißt du, komm nicht. Ich werde dich nicht verlassen. Es wird so aussehen, als wäre ich krank, ein bisschen, als stürbe ich. Das ist so. Komm nicht das anschauen. Es ist nicht der Mühe, ich werde dich nicht verlassen. Aber er war voll Sorge. Ich sage dir das, auch wegen der Schlange. Sie darf dich nicht beißen. Die Schlangen sind böse. Sie können zum Vergnügen beißen. Ich werde dich nicht verlassen. Aber etwas beruhigte ihn. Es ist wahr, sie haben für den zweiten Biss kein Gift mehr. Ich habe es nicht gesehen, wie er sich in der Nacht auf den Weg machte. Er war lautlos entwischt. Als es mir gelang, ihn einzuholen, marschierte er mit raschem, entschlossenem Schritt dahin. Er sagte nur, ach, du bist da. Und er nahm mich bei der Hand, aber er quälte sich noch. Du hast nicht recht getan. Es wird dir Schmerz bereiten. Es wird aussehen, als wäre ich tot. Und das wird nicht wahr sein. Ich schwieg. Du verstehst, es ist zu weit. Ich kann diesen Leib da nicht mitnehmen. Er ist zu schwer. Ich schwieg. Aber er wird da liegen wie eine alte, verlassene Hülle. Man soll nicht traurig sein um solche alten Hüllen. Ich schwieg. Er verlor ein bisschen den Mut. Aber er gab sich noch Mühe. Weißt du, es wird wunderbar sein. Auch ich werde die Sterne anschauen. Alle Sterne werden Brunnen sein mit einer verrosteten Winde. Alle Sterne werden mir zu trinken geben. Ich schwieg. Das wird so lustig sein. Du wirst 500 Millionen Schellen haben. Ich werde 500 Millionen Brunnen haben. Und auch er schwieg, weil er weinte. Da ist es. Lass mich einen Schritt ganz allein tun. Und er setzte sich, weil er Angst hatte. Er sagte noch. Du weißt. Meine Blume. Ich bin für sie verantwortlich. Und sie ist so schwach. Sie hat vier Dornen, die nicht taugen, sie gegen die Welt zu schützen. Ich setzte mich, weil ich mich nicht mehr aufrecht halten konnte. Er sagte. Hier. Das ist alles. Er zögerte noch ein bisschen. Dann erhob er sich. Er tat einen Schritt. Ich konnte mich nicht rühren. Es war nichts als ein gelber Blitz bei seinem Knöchel. Er blieb einen Augen bekrieglos. Er schrie nicht. Er fiel sachte wie ein Blattfeld. Ohne das leiseste Geräusch fiel er in den Sand. Er schrie nicht. Er schrie nicht. Er schrie nicht. Er schrie nicht. Hier ist ein Blitz, Amen. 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 Amen.